Ah, jetzt. Okay. Willkommen zu einer Runde LOL mit Andreas. Oh er ja. ist der Teemo und ich der Nasus und wir gehen zusammen top. Ja, LOL kommt jetzt einfach, weil wir keine Zeit mehr hatten, Battlefield aufzunehmen. Also als eine kleine Entschuldigung, weil LOL macht echt Spaß. Wer es nicht kennt, unbedingt mal ausprobieren, es ist gratis. Und für das ist das geilste Game auf der Welt. Für das es gratis ist. Ja, noch zum Erwähnen, wir sind beide noch ein bisschen Noobs. Genau, also ist jetzt wirklich noobig. Also, aber wir probieren einfach, uns das Beste zu geben. Ja. Okay. Und wahrscheinlich werden wir oben dran gegen den Malphite und den Teemo oder so. Könnte Also man Sona und der Corki sind sicher unten. Ich würde auch Ich sagen, würde sagen, und Elise vielleicht in der Mitte. Nein, vielleicht, Ah, ich doch, weiss wahrscheinlich nicht. schon im Fall. Doch, Teemo ist oben auch. Das wird lustig. Oh ja, das wird lustig. Okay, ich kaufe mir zuerst mal zwei von diesen Perlen und nachher noch. So, jetzt gehen wir top. Wo Engel sich fürchten. Und aussaugender Schlag. Also ich habe jetzt mit dem Nasus schon recht lange nicht mehr gespielt. Also ich habe jetzt recht oft mit jemand anderem gespielt, also mit dem Ding gespielt, mit dem Veigar. Und ich muss mich zuerst wieder ein bisschen an Nasus gewöhnen. Aber eigentlich ist der Nasus ein hammergeiler Char. Also echt, man, der Nasus geht richtig ab. Ja, voll. Wenn man Aber nicht erst so im noob Late wäre Game. wie ich. Leider. Ja, macht dich jetzt bis nicht so bescheiden, hallo. Wenn es euer Wunsch Ja, Da so. wartet kein. Und wir bleiben einfach Dann in der lieber da. Mitte. Du kannst ja in der Mitte stehen bleiben als Teemo. Ja, voll, ich bleib da in der Mitte stehen. 30 Ja. Sekunden bis zum Erscheinen der Vasallen. Lupp, jetzt bin ich unsichtbar. Ja, Aufpassen, Malphite, ja, das gesehen. Ich glaube besser zurück. Ich komm ein bisschen zu dir. Der Komm, kommt Mongo, oder- hat der schon seine Dings eingesetzt? Ich glaub's. So ein Mongo. Hoffentlich schon ein Mongo. Oh, der Teemo ist in der Mitte, Es bedeutet, endet niemals. die andere ist bei uns da oben. Das sie. Die Vasallen Ach so. sind erschienen. Was? Unten dran Corki, Teemo ist in der Mitte. Denkt, Teemo ist in der Mitte, wirklich. Dann sind wir wahrscheinlich top allein, oder? Schreite Mit ich der voran. Ding. Mit der Elise. Ah ja, voll. Ja, voll. Komm zurück, komm zurück. Ah nein, sie sieht dich ja nicht, sie sieht dich ja nicht. Jetzt sieht sie dich. Ihr Tod erwartet sie. Wow, du machst Guck mal. mega Damage. Ja. Ja, am Anfang mache ich schon recht Damage für so einen kleinen Pups. Teemo sieht verdammt geil aus. Teemo ist der geilste Charakter. Endet Nein, der Fitz ist noch ein bisschen geiler. Oh, wieso müssen wir zu zweit gegen zwei? Aufpassen. Okay, ja. Sind Siehst. rollende Steine. Das ist sie. Wieso spielen immer alle so aggressiv? Ich verstand das nicht. Oh, was? Oh, auf Level 1 ist die Uhr scheiße. Schwule Spinne, vergiss es. So, drücken wir ihm dann mal einen rein. Ah, schon sein Heal verbraucht, so ein Wenn es euer Wunsch Mongo, so ein Mongo. Alter! Ich fehl die ganze Zeit mit meinem Ding. Last Hit meinst du? Ja. So, endlich. Schreite ich voran. Neue Stufe. Jetzt habe ich schon wieder gefehlt. Wird meine Geduld So ein Idiot. Ja. Malphite ist der grösste Idiot, was es gibt. So ein Kack. Hey, den hätten wir jetzt fast genommen. Ja, aber schier hätten wir den Aber so richtig hart von hinten. Ihr Tod Alter, die macht. Die sind echt Ja, nicht aber gut. Okay, komm zurück. Ja, es läuft ein bisschen zu gut. Nicht, das ist täuschend. Das ist eigentlich Verdächtig gut. Wo Engel sich fürchten. Ah, ein bisschen zu. Ah, es ist egal. Scheiß Spinne. Sehr schön, jetzt habe ich meine. Verbündeter wurde getötet. Ah, shit. Alter, wer ist in der Mitte? Ist der dort der Jax? Ist der schon gestorben? Oder ist der Ah, zurückgegangen? fuck. Er Ich ist kann zurück. eins da. Was? Die Mongöse kann einem stunnen. Kann die das? Ja. Ah ja, voll, das kann die. So betäuben Warte, oder jetzt, so. jetzt warte ich, bis sie kommt. Ja, ist egal. Das Leben Das habe ich jetzt schon vier, habe ich schon gebracht. Keiner Jetzt kommt der Idiot wieder. Der Malphite hat aber noch recht schnelle Lebensregeneration. Regeneration. Regeneration. Naja, und ich habe schon wieder keine Mana mehr. Macht nichts, wir sind voll am Pushen. Fuck. Ja, wir sollten wieder ein bisschen zurückgehen. Ey, der ist so ein Spaß, dieser Malphite. Ein Verbündeter wurde getötet. Strapaziert meine Geduld. Denken die jetzt voll so, Gegnerische oh, Doppeltötung. gut, gut. Engel sich Endlich, Ah, Gift Level ich kann 2. nicht. Ich kann nicht. Deine Seele wird gerecht. Ah, ich hätte es jetzt fast gezogen. Irgendwie habe ich ganz Okay, jetzt du. Die weniger pushen. Ja. Wieder zurück. Endet nie. Fick mich mal. Geh mal da in die Mitte, mach mich unsichtbar. Ich gehe in den Bus. Geile am bei dir. Teemo ist, er kann sich auch in Gebüsch drin unsichtbar machen. Gibt ihm einen enormen Vorteil. So schreite ich voran. Oh ja. Oh ja, ey. Ein Gegner Sehr schön. Jetzt mal schnell. Ja, Malphite will wirklich einen auf den Arsch. Der hat jetzt einfach knapp davon geschafft, den Mongo. Ja. Wo Sehr schön. Engel sich Ein Gegner wird zum Berserker. Okay, komm, wir gehen auf den Turm. Anthropomantie. Die Weissagung mittels Könnt ihr mal so ein Drittel pushen oder so. Die Hälfte, die ich Hälfte, mich komm, wir wieder- machen die Hälfte. Ja, jetzt verpiss ich mich. Strapaziert meine Geduld. Okay, ich gehe kurz zurück. Was zurück? Ich weiß nicht, ob ich es noch schaffe, aber ja. Ach so, du hast auch wenig Leben. Kein Problem. Ach komm, dann gang du. Dann gang du. Nein, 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 bleib du. Zu halten. Jetzt kommt der wieder. Oh, scheiße. Okay, jetzt sollte ich wirklich zurück. Ich habe nämlich keine Mana. Komm, wir gehen. Nein, oh scheiße, er wollte dich unbedingt. Warte kurz, ich. Euer Wunsch ist Ein Idiot, ey. Wahrscheinlich würde er sogar bis zum Turm anfolgen. Oh ja, die Mongöse. Ich will das Team mal holen. Es endet Oh, das sind so Idioten, das sind so. Ah, Mann, ey. Hoffentlich wird der Malphite vom Turm. Hoffentlich geht er nicht genug früh weg. Es wird hure zu ihm passen. Er hat sich gekillt, na toll. Wo Der hat gerade mal ein Sechstel Dingselt gepusht. Welches Level sind die? Die sind auch 4 und 5. Schon bald wirst du meiner Zeit. Oh, komm da unten. Ja. Endet Oh, da hast du mal Feind. Getroffen, hä? Oh, pass auf. Komm drauf, Was drauf, denn? drauf. Es ist getan, es ist Dings. Nein, schier. Verdammt. Komm zurück, komm zurück. Ah, nice. Komm, jetzt holen wir ihn. Nein, verdammt, shit. Nicht schlecht. Tod Ulti. erwartet. Sehr schön. Hast du auch deine Ulti? Ja. Ich habe viel zu wenig mit dem jetzt umgebracht erst. Ich habe auch viel zu wenig Dings. Ja, nicht. Jetzt pushen wir Eine den Turm. Dings. Jetzt pushen wir ihn. Hoffentlich kommt der Malphite nochmal. Dann ist er nämlich richtig da. Keine Chance haben's. Ich glaube, der Jax in der Mitte schlägt sich auch nicht schlecht. Einen Turm zerstört. Hoffentlich. Ah, Oh, komm da hin. Ein Verbündeter wurde getötet. Ich bringe den Tod. Komm zurück, komm zurück. Elise. Und der Malphite. Beide. Oh, komm da hin. Ja, Aufpassen sind Mongo-Dings. Sind aber ihre Ulti noch nicht. Heißt, wir könnten sie einfach locker damit fertig machen, aber das bringt sie irgendwie nicht. Fuck. Ein Verbündeter wurde getötet. So haben wir ihn mal gegeben. Jetzt hol ich ihn, jetzt hol ich ihn, jetzt hol ich ihn. Jetzt hol ich ihn, jetzt hol ich ihn. Damn, da. Den holen wir auch noch. Die holen wir auch noch. Holen wir uns auch noch. Ah, Nice, Alter, wir haben es einfach so geplättet. Jetzt können wir den Turm ein bisschen pushen. schon bald wird ich glaube, es kommt wahrscheinlich noch ein anderer. Ja, kann Okay. sein, aber dann können wir abhauen. Die brauchen jetzt sicher schon mal irgendwie 20 Sekunden, um wieder spawnen und ankommen. 30. Okay, pissen wir uns. Oh nein, voll nicht. Ah ja, kommen noch mehr. Scheiße, ich kann nicht mehr auf den falschen ansetzen. Gut so. Ah, du hast mir den einfach weggeschnappt. Okay, jetzt hätten wir uns verpissen. Komm, verpiss dich. Engel Ist noch gefickt. Ja, gehen wir zurück. Ich habe auch keine Mana mehr. Und ich habe 1200. Gehen wir zurück. Ich meine, wir haben jetzt so weit vorgepusht, die müssen jetzt erst mal da wieder zu unserem Turm ankommen. Fuck, sie kommen. Ja, Ja, Sehr schön. Idioten. Lauf du den Pilz. Ah, fuck, ich kann den Pilz nicht setzen. Komm, wir gehen ins Gebüsch, dann kommt ein Pilz, nachher greifen wir nach. Es Nein. endet nie. Ja, voll. Und sonst gehen wir halt zurück. Entweder das oder das. Ist mir scheißegal. Weißt du, irgendwie so ein Idiot kannst du einfach verdammt geil reinlegen, habe ich das Gefühl. So. Nein, ich will da noch Pilz setzen. Kann ich. Schuhe oder Gürtel? Ich glaube, ich bin schon genug schnell. Oh, Stein, der weiß noch nicht ganz vergessen. Naja. So Soll ich mir dann auch noch- schreite ich voran. Wie Als viel hast du Nächstes hole schon? ich mir. Du hast auch schon drei Kills und ich habe drei Assists. Wir haben uns beide immer Assists gegeben. Die Besten von uns im So, Team. dann machen wir, wie es da abgeht. Okay, der Bot ist eigentlich sieht. Ah, okay, im Moment gerade ein bisschen. Und Top sind sie eh Gegner wurde Noobs. getötet. Nice. Ah, scheiße. Ein Verbündeter wurde getötet. Ja, der Corki hat zwar voll drauf, die geht voll auf AP, oder? Ich Mein weiß gar nicht, ich habe Corki noch nie gespielt. Noch nie. Ich auch nicht. Ich hasse den Mongo. Der richtige Mongöse. Ja, komm du Spinne. Soll sie doch kommen, ohne Witz, Mann. Wer interessiert? Scheiße, Mann, jetzt bin ich viel schneller. Anthropomantie. Ich glaube, ich sollte dich mal ein bisschen farmen lassen. Gegner wurde getötet. Ich einfach scheiße, nochmal fucking viel. Ach komm, bringt's nicht. Bringt's nicht, die hauen eh wieder ab. Wenn sie kommen, dann haben wir... Oh scheiße, ich habe meine Ulti aus Versehen eingesetzt, das habe ich gar nicht wollen. Verdammt, scheiße. Fuck. Ich verpiss mich mal heim. Mach du das. Cool, jetzt natürlich doch ein bisschen weiter. Ich gehe nach Hause. Der Tod ist ein strenger Herr. Oh. Um den schaffst du noch. Der macht so wenig Damage, der ist richtig schlecht. Alle Scheiße. Scheiße, ich hab kein Mana. Leben ist Teil eines Kreislaufs. Deiner ist voll. Ein Gegner Ach komm, holen wir nicht. Nein. Ein Verbündeter. Scheiße, die Elise ist da. Vor allem jetzt nicht. Und mich vergewaltigt. Elise macht nämlich noch recht Damage, sobald sie die Ulti hat. Nein, das Problem ist, sie kann einen einfach so, da, wie heißt das, einweben mit ihren Spinnenweben-Dingens. Blutrausch. Das ist recht scheiße. Ah, ich geh mal zum Jax aber go ganken. So, kaufen wir mal zwei Monatspass oder drei. Ah, wir haben gar keine. Die brauchen wir jetzt eigentlich nicht mehr. So schreite ich voran. Okay. Timo gegen Timo sagst. Aber er ist Level über dir. Ja, Beschwörer. Oh, holen wir uns die. Lol, wo bin ich durchgelaufen? Warte kurz, ich hole sie von hinten. Ziert meine Geduld. Ja, von hinten, ja. Um die holen wir uns. Ah, egal. Wenn wir sie ziehen. Ihr Wunsch. Ein Gegner wurde Scheiße, ich muss mit dem viel zu wenig Dings. Erst irgendwie 21 kann ich von denen. Jetzt hat sie noch so eine Spieler wollen setzen. Ihr Tod 22. erwartet. Ja, die Luppe ist, die Flupp. So, Turm Ein pushen. Gegner Das wurde da. getötet. Fuck! Schon bald. Scheiße, ich bin nicht vom Turm gegangen. Der hat mich scheiße. Was das?